Was ist meine Aufgabe? Sei, was du bist. Erst dann bist du eine von uns. Moral ist die Entschuldigung all derer, die sich nicht trauen, ihre Wahrheit zu lieben. Wir sind Engel. Ich gehöre zu der Generation, die sich ihre Gefühle leiten. Liebe deine Lust, aber pur. Im Orgasmus bin ich. Betrüge, bescheiße, täusche. Ich habe noch einen Orgasmus. Nettel am See, war es das erste Mal. Aber betrüge nicht dich selbst. Ohne Liebe sind wir leere Hüllen in einer leeren Welt. Scheißegal. Hauptsache Leben. Was immer das auch heißt. Alle Bilder von der Schicht, nur eine Sicht, das bin ich, ich lieb.